Ich sag's nicht noch einmal. Los. Auf den Weg! Ach! Was ist das denn? Oh mein Gott, was ist geschehen? Ich will anrufen, ich will spielen! Schnellstart! Jetzt geht's los! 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 Spielen! Du Wichser! Spielen! Es lädt! Es lädt! Ich will nicht, dass es lädt! Wenn es lädt, dann muss man immer so lange warten! Ich will nicht warten! Ich will jetzt auf den Positiv denken! Einfach positiv denken! Gleich geht's los, ja? Positiv. Es geht los! Der Escape-Knopf fehlt. Der Escape-Knopf. Wo ist der? Wo ist der Escape-Knopf? Ich will... Wo ist der? Wo ist der? So, ich brauche keine Hilfe und Support. Ich brauche keine Hilfe. Ich brauche keine Hilfe. So, der H-Knopf als Enterknopf ist... So, gut, so. So, jetzt mache ich euch fertig. Keiner! Er geht nicht! Okay, ich werde euch fertig machen. Ich werde euch einfach fertig machen. Ja, friss das, du Hurensohn! Ich werde dich fertig machen! Ja! Ich hab ihn umgebracht! Ja! Ich werde euch alle töten! Ja! Friss das, du Hurensohn! Ich werde dich fertig machen! Ich werde dich einfach abknallen! Mit der Assault-Rifle werde ich dich einfach abknallen! Oh, welcher Hurensohn schießt auf mich? Ja,